Ich weiß nicht, ob es auf YouTube schon mal so ein wichtiges Video gegeben hat. Weil 2018 ist für die Menschheit ein ganz essentielles Jahr. Nicht nur der Will Smith ist das Jahr 50 geworden, auch der Big Mac ist 50 geworden. Und das muss gefeiert werden. Und für die, die nicht wissen, wie es sich anfühlt, wenn man in einen Big Mac reinbeißt, hier mal ein kleines Beispiel. So good. Das sind Geschmackswelten, die aufeinandertreffen. Er ist Champions League von der Burger. Er ist der Herrscher von der jugendlichen Mühle. Ich meine den Krabbenburger. Ist ein Witz dagegen. Vergleicht man es mit der Schweizer Liga, wäre YB der Big Mac und der FC Basel der Quinoa Curry Burger, der auch noch Veggie ist. Und dürfte die drei Sachen auf eine einsame Insel mitnehmen, dann wäre es mein Handy, um Marc seine Videos zu disliken, meine Kamera und ein Big Mac. Und ich meine, ihr müsst euch mal vorstellen, auch der Chuck Norris ist nur so stark, weil er einen Big Mac gegessen hat, den er im Burger King bestellt hat. Hier ein paar Fakten über einen Big Mac. Logischerweise wird er das Jahr 50 Jahre alt, wie ihr schon wisst. Aber es ist auch der beliebteste Burger auf der Welt. Er ist vom Amerikaner Jim Delligatti erfunden worden und hat zuerst, das muss ich kurz ablesen, The Aristocrat, Big Attraction und Blue Ribbon Burger geheißen. Was ist das für ein Genie gewesen? Er hat etwa 560 Kalorien, was im Vergleich zu anderen Sachen gar nicht so ungesund ist. Außerdem ist es sehr viel ungesunder, Marc seine Videos zu schauen. Und es gibt tatsächlich einen Big Mac Index. Anhand von dem Index wird gemessen, wie stark die Kaufkraft von Leuten ist. Das heisst, wenn sie mehr Big Macs kaufen, haben sie im Durchschnitt pro Jahr mehr verdient. Das, meine Damen und Herren, ist richtige Wirtschaft. Sogar die Strassenumfrage, die ich gemacht habe, unterstützt meine Meinung noch mehr. Sorry, darf ich kurz eine Frage fragen? Was ist besser als ein Big Mac? Big Mac? Vieles ist besser als ein Big Mac. Schau jetzt. Du sagst jetzt, Big Mac ist gut, dann hole ich dir ein Big Mac, ist okay. Sorry, darf ich mal eine Frage stellen? Was ist besser als ein Big Mac? Boah, nichts. Big Mac, das ist absolut das Beste. Also, das Chickenfleisch, das drin ist, top. Es gibt kein Chicken im Big Mac. Gut, die Umfrage ist jetzt nicht so gut gelaufen, aber um meine Meinung noch mehr zu unterstützen, habe ich jetzt die absoluten Experten in Sachen Burger einfliegen. Du, der Big Mac ist einfach der absolut heftigste Burger, was es gibt. Einfach wegen dieser geilen Big Mac Sauce. Und die hat sich nur im Big Mac. Er ist einfach doppelstöckig. Stell dir jetzt mal vor, du hast ein Haus und da ist einfach nur ein oberer Stock dran. Absolut heftig. Big Macs sind nicht nur geil, sie sind auch noch gesund, weil sie haben Salat drin. Hey du, ich bin wirklich hure krank, aber ein Big Mac geht einfach immer. Das Coole ist, als ich meine Kollegen nach dem Video gefragt habe, sind sie auch gerade der Meinung gewesen, dass der Big Mac der beste Burger ist. Yo, Marc, kannst du mir echt kurz ein Video zum Big Mac schicken? Bla bla bla. WTF, Big Mac ist aber leider einer der wacksten Burger. Aber kann ich machen. Hahaha. Hure Rotzlöffel, Alter. Sogar Doris Leuthard, wo der Burger noch auf die gediegene englische Art ist, hat mir etwas gesagt. Ja, klar gehe ich manchmal mit meinem Tesla durch den Drive-Thru. Ich meine, dieser Burger ist ja wie das Parlament. Unten der National- und oben der Ständerat. Zusammen die Nationalversammlung. Und ich als Bundesrätin beiß mir schön ein Stück davon ab. Merci vielmals. Zudem hat das Fleisch etwa die Qualität von Matulla Blocher. Is Mr. Ernst, is he free to define his task? Is he free? Also, man merkt, dass der Big Mac im Leben von vielen von uns eine grosse Rolle spielt. So weit, bis ein paar von uns wie eine grosse Rolle rollen. Darum schreibt ihr doch mal in die Kommentare, wie findet ihr den Big Mac? Oder geht lieber in Burger King? Oder in Subway? Oder in Chiqueria? Wer von euch kennt Chiqueria? Wahrscheinlich ist das Video komplett random gewesen. Aber wenn ihr jetzt das Video liket, den Kanal abonniert und die Glocke aktivieren, noch mit unten, bekommt Leben lang gratis Big Macs. Und ich gehe jetzt ein bisschen Sport machen. Peace und Blümli.